Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Joachim Meyerhoff kehrt mit seinem Roman Man kann auch in die Höhe fallen, dem 6. Band der gefeierten Alle Toten fliegen Hochreihe, einmal mehr zu seiner humorvollen, scharfsinnigen und zugleich rührenden Erzählkunst zurück. Im Mittelpunkt steht der Blick des Autors auf die eigenen Lebensstationen und vor allem das Altern, denen er mit größter Offenheit, Selbstironie und existenzieller Tiefe begegnet. Mit schonungsloser Ehrlichkeit lässt Meyerhoff seine Leserschaft an den Brüchen und Umbrüchen in seinem Leben teilhaben und schildert, wie sich die Konfrontation mit Krankheit, Vergänglichkeit und der Suche nach neuer Orientierung in modernem Gewand präsentiert. Dabei schafft er es immer, auch die heiteren, oft skurrilen Momente des Alltags hervorzuheben, sodass trotz aller Schwere stets Leichtigkeit und Humor mitschwingen. Meyerhoffs Sprache bleibt dabei gewohnt authentisch, klug und berührend. Schon die ersten Seiten ziehen einen in den Bann einer rasanten, emotionalen und lebensbejahenden Reise, die sich zwischen Tragik und Komik bewegt. Für Fans der Reihe, aber auch für Neueinsteiger bietet dieses Buch einen tiefen Einblick in die Gefühlswelt eines Mannes, der immer wieder versucht, in den schönen wie auch schmerzhaften Momenten seines Lebens Halt zu finden. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: Reflexion über das Altern. Im Mittelpunkt des Romans steht die Auseinandersetzung mit dem Älterwerden. Meyerhoff schildert eindringlich, wie die Zeit spürbare Spuren an Körper und Geist hinterlässt. Er beschreibt den Prozess, sich selbst neu entdecken zu müssen, weil alte Rollen und Fähigkeiten langsam verschwinden. Das Nachdenken über vergangene Entscheidungen, verpasste Chancen und die neuen Herausforderungen prägen den Alltag der Figur. Besonders ehrlich geht Meyerhoff mit den Ängsten und Unsicherheiten um, die das Älterwerden begleiten. Etwa den Verlust von Kontrolle, Attraktivität oder Mobilität. Er zeigt jedoch auch, wie diese Phase eine neue Tiefe in Beziehungen und im Selbstverständnis eröffnen und wie jeder Mensch einen individuellen Umgang damit finden muss. Die Reflexion darüber ist nicht nur melancholisch, sondern voller Humor und Warmherzigkeit, was typisch für Meyerhoffs Stil ist. Zweitens: Bewältigung von Krankheit und Krisen. Der Roman thematisiert ausführlich, wie unerwartete gesundheitliche Herausforderungen das Leben schlagartig verändern können. Meyerhoff beschreibt, wie Krankheit sowohl das Gefüge im Alltag als auch in den Beziehungen zu anderen Menschen auf die Probe stellt. Besonders beeindruckend ist, wie offen der Autor über Schwäche, Angst und das Gefühl, ausgeliefert zu sein, spricht. Er macht deutlich, dass Krisen keine Ausnahme sind, sondern ein integraler Bestandteil jedes Lebens. Die Erfahrungen im Krankenhaus, die Begegnungen mit anderen Erkrankten und dem medizinischen Personal liefern reichlich Stoff für sowohl nachdenkliche als auch komische Episoden. Durch diese Offenheit erhalten die LeserInnen wichtige Denkanstöße darüber, wie man durch schwierige Zeiten hindurch wieder Vertrauen und Lebensfreude finden kann. Drittens: Die Suche nach Sinn und Orientierung. Nachdem alte Strukturen und gewohnte Sicherheiten im Leben der Hauptfigur wegbrechen, rückt die Frage nach dem Sinn des Lebens und nach neuer Orientierung in den Fokus. Meyerhoff zeigt, wie Zweifel und Orientierungslosigkeit zum Nährboden für persönliche Entwicklung werden können. Die Figur begibt sich auf verschiedene innere und äußere Reisen, um neue Perspektiven zu entwickeln und mit den veränderten Umständen zurechtzukommen. Dabei stehen kleine Alltagsbeobachtungen, Selbstreflexion und Austausch mit anderen Menschen im Vordergrund. Der Roman regt an, sich auch selbst zu fragen, worin Halt gefunden werden kann, wenn vermeintlich feste Pfeiler verloren gehen. Meyerhoff plädiert für Offenheit, Neugierde und Akzeptanz gegenüber den eigenen Widersprüchen und zeigt, wie diese Haltung zu neuen Lebensfreuden führen kann. Viertens: Familiäre Beziehungen und Verbundenheit. Ein zentrales Thema bleibt die Familie, die in schwierigen Lebensphasen oft zum wichtigsten Anker wird. Meyerhoff schildert die Dynamik zwischen den Generationen und die gespannte Balance zwischen Nähe, Fürsorge, Missverständnissen und Konfrontation. Besondere Tiefe erhalten die Erinnerungen an Eltern, Partnerinnen,
Kinder oder Geschwister. Diese Beziehungen verändern sich im Laufe des Alters, gewinnen an Bedeutung oder müssen oft neu verhandelt werden. Der Roman betont, wie wichtig es ist, in schweren Zeiten zusammenzurücken, sich ehrlich auszutauschen und Nähe zuzulassen. Meyerhoff gelingt es, die Ambivalenz von familiärer Liebe zwischen Hilfsbereitschaft, Überforderung und komischen Missverständnissen authentisch und berührend darzustellen. Schließlich Humor als Überlebensstrategie, trotz aller Schwere der Themen, bleibt der Humor das Markenzeichen von Meyerhoff. Immer wieder gelingt es ihm, Tragisches und Komisches miteinander zu verweben, ohne das eine oder das andere zu übertönen. Die Fähigkeit, auch in scheinbar ausweglosen Situationen einen ironischen, manchmal absurden Blick zu bewahren, hilft nicht nur der Hauptfigur, sondern auch den LeserInnen, mit den Herausforderungen des Lebens umzugehen. Dieser Ansatz verleiht dem Roman eine besondere Leichtigkeit und macht ihn auch bei schweren Themen gut lesbar. Humor wird hier zur Überlebensstrategie, die Mut macht, das eigene Leben mit Gelassenheit und einer Prise Selbstironie zu betrachten. Zusammenfassend: Man kann auch in die Höhe fallen von Joachim Meyerhoff ist ein Buch, das sich an alle richtet, die sich mit den großen und kleinen Umbrüchen des Lebens auseinandersetzen möchten. Besonders profitieren werden LeserInnen, die bereits die vorherigen Bände der Alle Toten fliegen Hochreihe schätzen. Aber auch Neueinsteiger finden hier einen anregenden, berührenden und humorvollen Zugang zu den universellen Themen. Altern, Selbstfindung, Krisenbewältigung und Familienzusammenhalt. Das Buch spricht Menschen an, die sich selbst in den beschriebenen Alltagskämpfen wiederfinden und den Wunsch verspüren, den eigenen Herausforderungen mit mehr Gelassenheit, Offenheit und Humor zu begegnen. Meyerhoff gelingt es, persönliche Erfahrungen so zu erzählen, dass sie allgemein nachvollziehbar werden und Mut machen. Gerade weil er seine Schwächen, Ängste und Missgeschicke nicht verschweigt, sondern ehrlich anspricht, bietet dieses Buch Trost, Identifikationsmöglichkeiten und Orientierung. Im Unterschied zu vielen anderen autobiografischen Romanen gelingt es Meyerhoff, Tragik und Komik meisterhaft zu verbinden und so einen authentischen, tiefgründigen und gleichzeitig unterhaltsamen Text zu schaffen. Wer anstelle oberflächlicher Selbsthilferatgeber oder theoretischer Abhandlungen das echte Leben in seiner Fülle und Widersprüchlichkeit lesen will, trifft mit diesem Roman die beste Wahl. Er regt nicht nur zum Nachdenken an, sondern lädt auch dazu ein, mit anderen über das eigene Leben, die Familie oder existenzielle Herausforderungen ins Gespräch zu kommen. Wer sich intensiver mit den eigenen Lebensphasen beschäftigen will und dabei gerne lacht, wird von diesem Buch enorm profitieren. Wenn Sie unterstützen möchten, Joachim Meyerhoff, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.